So, jetzt machen wir noch einen kleinen Abstecher und zwar darüber zu dem Tempel, warten bis der alte Grießkramm da auf dem Fahrrad weg ist. Der stört nämlich im Bild und dann gehen wir rüber. Da vorne ist noch ein Jägerstand, den schauen wir uns an. Also ganz ehrlich, das ist so schön hier in den Auen in der Nähe von Wörlischwang, da können wir doch einen zweiten Flug starten, oder? So, dann sieht doch alles prima aus. Und Start zum zweiten Flug. So, dann sehen wir uns an. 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 We're shining water You'll swim in the tide today We're shining water We used to sit and talk about primal screams To exorcise our past was our adolescent dream Look now at the sink or swim Since your memory fails Now in Neptune's kitchen You will be good for killer whales And on the crucifix his mother made Hangs one more martyr to the death parade You're dreaming your life away Fish and water Fish and water You'll swim in the tide today Fish and water You're dreaming your life away Fish and water Fish and water You'll swim in the tide today Fish and water Fish and water Fish and water Fish and water cylindажу 林 Laura Fish and water bei einem ganz, ganz tollen Flug und bei einem schönen Abendlicht. Ich wünsche euch noch einen schönen Resttag und freue mich darauf, euch wieder das nächste Mal begrüßen zu dürfen hier auf meinem YouTube-Kanal.